He's finally awake. And whispered, "Mom, this world is mine. It's not gonna hurt me. Everyone's friendly. No one needs to cry." I wish that I hadn't thought so when I was playing with the bees. The sun was fun, they were spinning around. I'm not on anyone's side. I'm on my own side. Wart emal, ich schau jetzt, dass er uns das freischaltet. Cock-Bauernhof, genau. Da ist der LKW. Weil wir sind sehr weit vom Ziel weg, bist du deppert. Wurscht, wir werden uns zuerst einmal um das kümmern. Eins nach dem anderen. Wie du siehst, da liegt nämlich auch sehr viel Nützliches. What have we here? Lauter tolle Sachen, mein Freund. So. Eine Notiz mit Positionen einiger Geheimverstecke. Cool. Jetzt haben wir schon überladen. Okay. Wir tun noch mal ein bissel was auf die Seiten. Wart einmal. Eine lassen wir dabei da. Wie winkt denn die alle? Bissel was. Drei Stoffe tun wir dabei weg. Was das, wir lagern alle um. Dann sind wir jetzt einmal ein bissel leichter unterwegs. Eins so lassen wir da. Den brauchen wir dabei, glaub ich, eh. Aber nein, den nehmen wir mit. Die Lampen lassen wir dabei da. Den lassen wir dabei da. Die Kaffee lassen wir da. Das lassen wir da. Ja. Wie spät ist denn jetzt? Mittag. Okay, wir gängen, Straftäterverstecke. Haben wir gleich mal. Ah, das ist da oben eine Gegend mit die Wölfe. Wir werden jetzt da mal speichern. Wie nennen wir das? Cock Bauernhof. Cock Bauern. Bauern. So. Genau. Und zwar schauen wir nochmal auf die Karten. Diese Geheimverstecke müssten da hinten oben sein. Schauen wir mal. Ich glaub nämlich, wir werden gleich Besuch bekommen. Das ist der Schwarze. M. Ja. Spielstand speichern. Neuer Spielstand. Ah, ich muss wieder ein paar Spielstände löschen. Kampf. Timber. Ich glaub nämlich, dass die Entwickler die Wölfe e bissel angriffslustiger gemacht haben. Genauer sagen kann ich's aber nicht. Ich brauch die Orientierung, weißt? Ich muss immer wieder umschalten auf die Karten. Ich tu mir da verdammt schwer mit dem Orientieren. Komischerweise. Genau, da ist die Hütte. An die kann ich mich auch noch erinnern. Warte mal. Ich schau das mal kurz ein. Oh. I'll be hungry later. So. Kurz. Schwarzfels, eine mündliche überlieferte Geschichte, Band D. Ich gehörte der ersten Wächtergruppe an, die sie hierher gebracht haben, und es war mein erster Job überhaupt. Eigentlich war ich noch ein Kind, grün hinter den Ohren wie die Bäume auf dieser eiskalten Insel. Aber war so beabsichtigt, schätze ich. Dieser Ort hat die Wachen genauso geprägt wie die Männer, die sie hier eingesperrt haben. Einige von uns haben sich selbst eingesperrt gefühlt, genau wie die Insassen. Nach ein paar Jahren habe ich getan, was man von mir erwartet, ihnen die Hände geschüttelt und bin gegangen. Seitdem war ich nie wieder in Schwarzfels. Können wir alles noch zerlegen. Ja, aber ich hab den Revolver nirgendwo gefunden. Das ist ja der Schas. That'll come in handy. Richtig. Ich hab diesen Revolver noch nicht gefunden. Brandbeschleuniger. Stoff, das haben wir ausgekramt. Okay. Wie viel Gewicht hat er denn auf der Waag, der gute Mann? 5 Kilo. Weißt was? Excellent. Geil. 15 Kilo, weißt was? Wir werden da ein bissel was lagern müssen. So wie das. Stoff. Das Holz lassen wir dabei da. Den Stoff lassen wir dabei da. Den lassen wir dabei da. Ein bissel das lassen wir da. Die nehmen wir alle mit. Wirklich alle. Die Leuchtpistolen brauchen wir dabei eigentlich nicht. Dann haben wir dabei da einer. Müssen wir dann immer wieder schauen, dass wir schauen, was wir brauchen und was wir nicht brauchen. Kann nur sei, dass mer do jetzt e Nacht bleiben. Weil ich nämlich net weiß, wie viel, oder beziehungsweise was jetzt in diesen Verstecken drinnen is. Scheiße, ich wollt speichern. Ah, Karten. Mal schauen. Do komm ich nirgends auf, hey. Nö. Es muss doch do oben sei, aber wie komm ich do ummi? Wart einmal kurz. Was is? Wir könnten das gleich mitmachen eigentlich. Okay. So, jetzt haben se mich wieder aus dem Konzept gebracht, die Burschen. In die Richtung. Nur gut, dass da hinten e Höhle is. Ah, da is ein Klettersteig, genau. An den kann ich mich erinnern. Ich glaub, wir werden in der Höhle übernachten. Merk dir eins, schau, dass du immer genug Ausdauer hast bei den Sachen. Sehr gut. Boah. All I can think about is food. Ja, ja. Jetzt für das keine Zeit, mein Freund. Das können wir jetzt legen. 5 Minuten. Passt. Erste-Hilfe-Set. Genau, das ist das, was wir für die Mission brauchen. I better take this food. Ich glaub, da ist e Höhle. Genau, da haben sie schon e Bett und alles. Genau. Sehr geil. Katis Höhle. Ich glaub, da werden wir übernachten. Ja. Nur net direkt dort vorn, wo uns a jeder sieht, sondern eher besser da versteckt. So. Was, das ist geil. That should help warm things up. Okay. Ah, herrlich. So. Ja. Sehr gut. Geil. Essen. Ah, herrlich. Warte kurz. Mal kurz aussehen. Brauchen ein bissel Brennstoff. Ansonsten übersteht der die Nacht net. Junge, du kannst jetzt schon wieder einen Hunger haben. Forschen kannst du wieder. Feels like night is coming. Richtig. Ah, herrlich. Herrlich, poperrlich. Sehr gut. Garen. Weißt was? Geben wir ihm noch eins. Essen. Essen, essen. Er will immer nur essen. Gut. Brennstoff hinzufügen. Da, jetzt haben wir nix mehr. Na. Wir werden ihm jetzt was zum Trinken geben. In Tati. Boah, schönste Wetter haben wir uns ausgesucht. Legen wir uns nochmal 5 Stunden hin. Ich muss euch offen und ehrlich gesagt gestehen, trotz all dessen, dass ich jetzt den Schwierigkeitsgrad ein bissel runtergedreht hab oder anpasst hab an meine Verhältnisse jetzt da, es macht so richtig Laune. Ups, wir haben nix mehr zum Saufen dabei. Wurscht, werden wir uns was besorgen. Hab ich jetzt einen Schlafsack mitgenommen? Ja. Wie schaut's eigentlich gewichtstechnisch aus bei ihm? Na ja, geht. Hätte, hätte Fahrradkette. Aber wir müssen ein bissel aufpassen. Ich hab echt nur Schiss vor die Timberwölfe. Wir müssen da jetzt wieder zurück auffi. Ich glaub, uns bleibt nix anderes übrig, als dass wir den Hühnersteig da wieder zurück auffimarschieren. Na ja, gut. Wir sind eh dort auf der Straße, genau. Hope nobody needs this anymore. Nö. Okay. Jetzt mal kurzes Durchschnaufen, mein Freund. Was? Da is nix mehr. Wo sind wir jetzt da? Cock-Bauernhof. Dort werden wir uns. Genau, ein Versteck is da in der Nähe. Das werden wir uns jetzt noch schnell suchen. Wie spät is denn? Also, das geht sich aus. Da is die Vorarbeiterlichtung. Da können wir drüber auf, da. Gusch. Immer diese vorlauten Wölfe. So. Nicht anzünden, Kasperl. Okay, jetzt gehen wir dieses Versteck suchen. 6 Kilo. Ich halt den Finger schon am Abzug. So. Ja. Ja, wenigstens ein Schokoriegel. Haha. Na. Mag er net. Nö, mag er nicht. Wurscht. Ich halt die Krachmacher, als wie wenn das mei einzige Überlebenschance wär. Oh, da is e Hütte. Geil. Da müsst das Versteck sei. Aber wie ich dieses Spiel liebe, für seine simplen Mechaniken. Du bist kein Übermensch, mei schee. Ich mein, gut, ich hab's jetzt zwar leichter gestellt, weil ich jetzt net permanent sterben will, aber es is so atmosphärisch und so simpel gemacht. Wart mal. Und wo ist jetzt dieses Straftäterversteck? Das muss er. Hab ich schon. Found it. This'll come in handy. Geil. Und jetzt zurück runter. Da hab ich irgendwo e Hütte gesehen. Da hinten, schau. Ja, das passt ja. Dann können wir uns dort auch noch einnisten. Hihi. Ich wollt eigentlich a Episode aufnehmen. Ich weiß net, wie lang die Aufnahme jetzt schon is. Aber das is, passt, wenn ich dann wieder mal drinnen bin und wenn's mir dann einmal ins Gefallen anfangt, will ich aufhören auch net. Also wie du siehst, die Wölfe haben ein ganz eigenes Verhalten. This stuff will come in handy. Richtig. Na. Gott, das is a Wrack, die Hütte. Scheiße. Maurerzuflucht, okay. Jetzt wird's interessant. Wenn wir jetzt nur an Behälter haben, wo wir was ist da? Geil, geil. Wir haben a Zuflucht, wir haben a Bett. I could use this. Schwere Wolljacke, cool. Abgenutzte Kampfhose. Cool. Ich glaub jetzt einfach mal alles auf, was ma Klappe durchsuchen. This pack is getting kinda heavy. Cool. Ja, Bua, die paar Minuten wirst du jetzt noch aushalten. Gewehrpatrone. Cool, da können ma was lagern. Voll geil. Alter, das wird immer besser. Voll geil, voll geil. Bin schon wieder voll gehypt. Aha. Brandbeschleuniger, Kamin, recycelte Dose, alles da, was der Mensch braucht zum Glücklichsein. Geil. Holz. I can barely walk with this much gear. Boah, jetzt haben wir noch wirklich ein bissel überladen. Weißt was? Wie machen ma das jetzt am blödesten? 20 Kilo, da müssen wir uns jetzt überlegen, was wir da alles rein tun. Starting to weigh me down. Den Stoff nehmen wir mit. Den braucht man. Den lassen wir da. Das lassen wir da. Die zwei Pfeile nehmen wir mit. Die Krachmacher nehmen wir mit. Die Magnesiumfackeln lassen wir zwei da. Das lassen wir da. Das. I could use a drink. Oh, jetzt doch zusammen, Alter. So. Den nehmen wir mit. Aber wir sind so super ausgestattet. Jetzt fehlt eigentlich nur mehr der Revolver. Aber da, weißt du was? Nehmen wir das wieder. It worked. Ja, mei, so geil. Ah, Tannenholz. Wird ein bissel länger, glaub ich. Ja. So. Nehmen. Geil. Ah, Essen. Wo haben wir das Essen? Da, Essen. Haben wir da einer? Den Hasen tun wir da dazu einer. Den Sirup tun wir da dazu einer. Warte mal ganz kurz. 2 Stunden, okay. Nehmen. Ja. Haben wir noch ein bissel Brennstoff. Ja. Bett haben wir da. Sehr gut. Nehmen. Haben wir noch ein bissel Brennstoff hinzu. Achso, warte, trinken. So. Genau, dann bewahren wir das Essen dabei da auf. Aha, Schurke. Das kriegt er jetzt da. Die zwei Schokoriegel tun wir weg. Das kriegt er jetzt da, das kriegt er und das nehmen wir mit. Gut. So, schau her. Und zwar, ich hätt mir das jetzt so vorgestellt. Das kriegt er. Down. Facecracker. Und zu guter Letzt die Limo. Eine Stunde. Spinnt's a bissi. Vier Altholz. Ah, is das herrlich. Wie lang braucht er fürs Regal? A Stund 30. Und wir haben da 2 Stunden 33. Also bleibt für a Stund über. Voll geil. Voll, voll geil. Aha. Aber was is denn da? Haben wir da Werkbank? Oh, wir haben a Werkbank! Hope nobody needs this anymore. Ja, das glaub ich weniger. Also das hab ich nämlich zuerst gar net gesehen, wie ich mich da mal dumm geärgert hab mit den Schas. Geil. Was is da? Nix. Mehr wie ich geglaubt hab. Mei schee. Willi, wir sind die Glück. It's getting dark out here. Time to look for shelter. Is das kein Unterschlupf, Willi? Wie is das mit dem? Altholz. Wir werden da ein bissel Altholz dazu einigen. Ah. Da is a Klappe, da können wir auch was eina tun. Sehr geil. Dann war da irgendwo a kaputter Pfahl, den tun wir da dazu eina. Die zwei Kohle tun wir dazu eina. Wir müssen nämlich ausräumen. Ja, wurscht. Ah ja. Das wird ein bissel länger dauern, das Ganze. Warte mal, können wir... Nur was ich noch nicht gefunden hab, is ein Kochtopf. Weiß nicht, wo wir den finden. So, packen wir ein. Und das machen wir uns jetzt da, dass du das trinken kannst. Jetzt auf die Schnelle mal. Trinken. Sehr gut. Junge, ich bin so richtig stolz auf die. Perfekt. Weißt was? Eine Kohle tun wir dazu. Wo hab ich's denn? Da nicht. Da auch nicht. Ah. War in der Kloppen, glaub ich. Bingo. A Kohle und a so. Ein Altholz und eine Kohle. Sehr geil. Aha! Schurke, so, jetzt legst du mal ein bissel hin, mein Freund. Wir machen jetzt einmal 8 Stunden. Naja. Leg dich einmal nieder für 5 Stunden. Ich kann das nie abschätzen, wie lang die Nächte da sind. Das ist irgendwie ein bissel komisch. Naja. Ah, ist das herrlich. Ja, mein Freund, kriegst was zum Essen. So. So. En Ahornsirup. Damit er rücklinks widder ausserscheißt. Bei nächstbester Gelegenheit. Genau. Und, wart emal, haben wir keine Dosen mehr zum Trinken? Nö. Egal, ja, der hat jetzt eigentlich eh keinen Durscht. Jetzt schauen wir mal weiter. Und zwar, wir müssen ein bissel weiterdenken. Das Gwams tun wir da einer. Da haben wir noch einen Ahornsirup. Den tun wir drüben in den anderen Rucksack eini. Das gehalten wir uns alles. Brauchst aber net mit. Na gut, das lassen wir. Aber vier Brandbeschleuniger braucht er mal net. Reichen zwei. Wenn ich jetzt nur wisst, wo der schöne Revolver umetum gammelt. Is wurscht, wir haben eh das Gewehr, das sollt momentan passen. Weißt du was, den tun wir auch da einer. So, auf die Karte bitte. Maurerhütte. Wir gehen gleich da oben auf weiter. Muss ich nur schauen, wie das ist. Da ist ja aber noch irgendwo was. Warte mal. Es wurde eine verdächtige Person gesichtet. Ich muss nur ein Stückel weg von der Zuflucht. Damit ich was sieh, ja, weißt. Ja, Leute, diese verdächtige Person ist relativ am Arsch. Gott, so wie eigentlich alles in dem Spiel. Eine Vorratsluke. Ja, wenn du das liest, hast du mein Versteck hinter der alten Maurersiedlung gefunden. Ich habe meinen alten Bunker wieder geöffnet. Die Lage hier wird langsam übel. Begib dich zur Vorarbeiterlichtung aus Norden, lasse die Straße hinter dir und geh dann den kleinen, folge der Wiesen, hast du es geschafft. Well, well. What do we have here? Der ist da hinten. Weißt was? Den Bunker. Warte mal kurz. Von der Maurerzuflucht da wieder zurück, um zur Vorarbeiterlichtung. Oder wir umgehen den See, den zugeschissenen da. Der nächste Schuss muss sitzen. Es ist nur ein Spiel, gell? Warte mal. Diese Straße entlang runter. Oh, der ist relativ zäh, ha? Speichern. Kampf, Timber, überschreiben. Okay. Ah. So, jetzt marschieren wir noch zu dem Bunker. Und dann lassen mer's für heute. Ich muss heut noch a bissel was tun, weil morgen wieder Frühschicht. So entlang. Ja, die haben auf der normalen Schwierigkeitsstufen, haben den Schwierigkeitsgrad aufgedraht a bissel. Mir kommt's jetzt, das is ungefähr jetzt das, so wie du das in Episode 2 und 3 gehabt hast. Das is relativ angenehm. Wenn da net der Bär wär. Ich glaub, der frisst einiges. Wo is der Bunker? Net weit weg. Aber normalerweise, wenn wir ihn in Ruhe lassen, sollte er uns aa nix tun. Geile Logik. Der Bunker muss dort irgendwo sein. Wow. Glaub, ich hab ihn. Digga. Geil. Let's see if they left anything useful. Oh. Alter, dieser Bunker is a Geschenk. Ja. Der Bunker is ein Geschenk des Himmels. Wahnsinn, schau das bitte an. Something's gotta go. Entlassungsprotokoll von Schwarzfels. Medizinische Beurteilung, Insasse 5627. Zusammenfassung für die Geschäftsführung. Deutliche Belege für Traumata vor und nach der Inhaftierung. Spiralförmige Brüche des Oberarmknochens an beiden Armen. Schäden am Wirbelsäulenligamentum. Radiologische Untersuchungen ergaben mehrere ausgekugelte Schultern. Patient klagt über postkommotionelles Syndrom. Aha. Empfohlene Beurteilung im Hinblick auf Kriterien der mitfühlenden Freilassung. Hintergründe siehe Insassenverlauf. Psychologische Untersuchung ergab ein sehr geringes Risiko für Rückfallkriminalität. Mit freundlichen Grüßen, Medizinisches Komitee des Bundesgefängnisses Schwarzfels. Okay. This'll come in handy. Cool. Der Bunker ist ein Geschenk des Himmels, dir sag ich's. Thank goodness. Das zeigen wir mal. Wonder if this is any good to eat. Junge, Sei froh, dass ma überhaupt so was kriegen. Das is ja. Wart mal, da is was, schau. Also na, das war nix. Voll geil. Excellent. Es Spiel is auf unserer Seite. Geil. So is er, bitte. Ich feier das grad voll. I wonder if I can drop any of this gear. Verschwörungstheorien. Diese Lichter kommen immer und immer wieder zurück. Es hört nie auf. Nicht seit dieser ersten Nacht. Und die Wölfe verhalten sich jetzt sehr merkwürdig. Das muss irgendwas mit Schwarzfels zu tun haben, aber ich weiß es nicht genau. Es ist alles verschwommen. Ich träume immer wieder vom Meer und wie ich wieder auf dem Wasser bin. Ich sehe mich selbst den Berg hinabstürzen, aber ich kann es nicht aufhalten. Der Fluss verschlingt mich. Ich hätte nie hierbleiben sollen, nachdem ich rausgekommen bin. Es war wie ein großes Loch und jetzt sitze ich am Rand und starre hinein, nach unten, wo ich schon war. Wie der Arzt damals gesagt hat, einfach weiterschreiben. Solange du schreibst, atmest du noch. Naja, ich mein, das is kaa Verschwörungstheorie im Prinzip. Nehmen wir mit. All this gear is slowing me down. Ja, jetzt trammen wir mal alles zusammen. This stuff will come in handy. Voll geil. So. Und jetzt gehen wir mal das Wichtigste. Du Trottel, den haben wir jetzt aufgenommen. So. Weißt was, das tun wir da dazu einer. Alle umlagern, bitte, danke. Ja, den Menschen, den haben wir jetzt vollgelandet. Wir können ja immer wieder zurückkommen, das ist alles kein Problem. Ja. Rauchmacher nehm ich alle mit. Schau das an, bitte. Mach mal. Mach mal. Passt. Schau dir das an, bitte. Das ist ja ein Paradies. Die Chips nimmst du aber mit. Das nimmst du noch mit. Das nimmst du noch mit. Das nimmst du noch mit. Und das nimmst du noch mit. Den Rest lassen wir dabei da. Die Socken brauchen wir nicht, das brauchen wir nicht. Was soll man eigentlich? Das soll man eigentlich alles zerlegen, weißt du das, eh? Bücher tun wir weg. Das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Holzbrikett, die tun wir weg. Die lagern wir um. Die lagern wir um. Zunderbündel. Was das? Die tun wir weg. Das ist da jetzt dann noch und noch die zwei Dings tun wir weg. Die Ahornsirup. Bin nämlich nur nebenbei schon am Überlegen, was ich alles gholt und was ich alles wegtu, weißt? Wie schaut's jetzt bei mit Hunger aus? Na. Wurscht, haust da eini. Is wurscht. So, weil dann is er jetzt nämlich einmal satt, weißt? So. Ah, voll geil. Das is jetzt das Versteck, was ma braucht. Eigentlich. Liegt da. Sehr gut. Jetzt schauen ma mal nur auf die Karten. Ich werd ma das jetzt überlegen. Wart einmal kurz. Sollt ma alles einmal lesen. Das können ma uns auch noch durchlesen, das machen ma aber anders mal. Ah, da haben wir den Franklin, den Matthews und den Donner. Keine Ahnung. Wurscht. Oh, es wird immer lustiger. Orte, da waren wir schon. Dinge auswählen. Den Krachmacher, wissen wir schon, haben wir genug hergestellt momentan. Ja, also. Ich werd jetzt mal da die Aufnahme beenden. Beim nächsten Mal werden wir in die Richtung marschieren. Ja, es kann nur sein, dass wir Konfrontation mit Bären haben. Da werden wir jetzt dann auffaspazieren, das werden wir mitmachen. Dann schauen wir, was sich ergibt. Dann werden wir da, wenn's sich ausgeht, über die Brücke um, den Scheißdreck alles abarbeiten, einmal schauen. Und dann werden wir uns da hinten wieder durch runnerkämpfen, irgendwie. Wir werden aber da genug mitnehmen und so früh wie möglich anhauen. Ich weiß nicht, was auf uns noch zukommt. Nötigenfalls müssen wir uns das so einteilen, dass wir halt pünktlich wieder zurück sind da in den Bunker. Aber dazu später mehr. Danke fürs Zuschauen. Das war jetzt ein bisschen eine längere Aufnahme, eh über 1,5 Stunden, glaub ich. Bis zum nächsten Mal. Ich hoff, du hast ein bisschen Spaß gehabt. Du kennst ja das eh mittlerweile. Und ich sag nur mehr Baba dabei.